Drei Jahre wach. Sepp Rock in the Mix feiert Geburtstag. Heute die ganze Nacht von 0 bis 6 Uhr bei Das Ding. Live, laut, lässig. So schaut's aus. Servus, schönen guten Morgen hier bei Das Ding. Sepp Rock hier. Es ist soweit. Drei Jahre Geburtstag. Ich hab mich die letzte Woche intensiv drauf vorbereitet. Hab auch meine Gäste verpflichtet ins Trainingslager zu gehen. Und freue mich natürlich, dass sie es pünktlich hergeschafft haben. Servus, ihr beiden. Einen wunderschönen guten Abend von mir. Ich bin der Mono. Ja, und der andere? Ich bin der De Janeiro. Jan und Valentin, Mono, De Janeiro. Freut mich natürlich, dass ihr es hergeschafft habt. So, wir feiern. Drei Jahre Sepp Rock in the Mix. Von 0 bis 6 Uhr hier bei Das Ding. Ab die Lutzin. Sepp Rock in the Mix. Die Geburtstagsparty mit DJ Mono, De Janeiro und natürlich Sepp Rock. Bis 6 Uhr. Nur bei Das Ding. Live, laut, lässig. Du bist jetzt же esse internacional quasi. Von 16 Uhr. Ja, aber es gibtrost. Bis 6 Uhr. Mein Tag. Bis 7 Uhr. Uiuiui, ihr seht, die Buben haben Spaß, ich geh mal raus, dass man mich so ansatzweise zumindest versteht. Dejanero und Mono heute bei Zapprock in the Mix. Drei Jahre Geburtstagsparty und das geht ab, das ist so geil. Und was ich die ganze Zeit schon machen wollte, ich wollte mal so richtig, richtig, richtig Gas geben. Ab die Luzi! So eine Stadiontröte muss schon sein zwischendrin mal, glaube ich. Also bin ich schwer der Überzeugung. Ich fand's mega geil. Wart mal. Feierei! Jetzt fehlt eigentlich bloß noch die Open Air Crowd und dann irgendwie so 5000 Hände, die in die Höhe gehen. Aber gut, man kann nicht alles haben. Wir haben uns, das wird auch toll. Die nächsten 64 Minuten noch, dann ist auch schon wieder rum. Drei Jahre Zapprock in the Mix. Möge die Nacht mit dir sein. Die extra lange Geburtstagsshow bei der Sting mit Zapprock in the Mix. Bis zum nächsten Mal. Untertitelung des ZDF, 2020 Untertitelung des ZDF, 2020 Untertitelung des ZDF, 2020 Untertitelung des ZDF, 2020 Untertitelung des ZDF, 2020